Eine Inventur machen mit dem Geschäft zusammen, das ist ein riesen Chaos. Jedes Jahr. Ich meine, es gibt die Geschäfte, die es klug machen und das so während dem Jahr so ab und zu mal machen. Dann gibt es die Geschäfte, die ich damals geschafft habe, die es einmal im Jahr gemacht haben, und es ist ein riesen Chaos gewesen. Zwei Mitarbeiter während der ganzen Inventur immer am Käffeln, am Schnurren, am Reden, die ganze Zeit nichts anderes am Machen. Kaum kommt der Chef. Eins, zwei, drei, vier, fünf Gabeln. Hans, da fehlt ein Rahm! Da hinten! Da gibt es ultra motivierte neue Mitarbeiter, die voll am Durchzählen ist. Ja, das passt. Ja, nächste Reihe, ja, tipptopp. Dann gibt es halt noch so die meisten von uns, einfach, die so entspannt so ein bisschen zählen und ein bisschen miteinander reden. Die Inventur ist eigentlich das Geilste. Aber auch irgendwie eigentlich scheiße. Ganz ehrlich, schreibt mal in die Kommentare, sind ihr lieber Team Inventur machen oder einfach lieber nicht? Scheißegal. Ich kenne Kollegen, vor allem die Leute im Detailhandel, ihr tut mir leid. Ich habe ja selber im Detailhandel gearbeitet und wehe, wenn dort ein Plus war in der Inventur, dann haben wir mehr Anschiss bekommen, als ob es Minus.